Hallo und herzlich willkommen bei Sugar Princess. Heute zeige ich euch einen herbstlich-winterlichen Bratapfelkuchen, sowas richtig schön leckeres, seelenwärmendes nach einem langen Herbstspaziergang oder natürlich auch im Winter. Ihr benötigt dafür eine 26 cm Springform und 7 bis 8 säuerliche Äpfel und der Kuchen besteht aus einem Mürbeteig, einem leckeren Vanilleguss, der ganz ähnlich ist dem, den ich letzte Woche bei meinem Zwetschgenkuchen gezeigt habe und natürlich den Bratäpfeln mit der Füllung aus Marzipan, Rosinen und Mandelstiften. Und wir machen uns gleich ans Rezept. Ihr könnt es hier auf dem Blog ausdrucken, nachlesen. Auch hier unten unter dem Titel ist das Rezept verlinkt. Da sind auch alle anderen wichtigen Infos zum Rezept noch einmal aufgeschrieben. Ja, also lasst uns starten. Für den Mürbteig geben wir 250 Gramm Mehl in eine Schüssel. Hinzu kommen 125 Gramm Zucker, 125 Gramm Butter in Flöckchen und die darf ruhig zimmerwarm sein. Eine Prise Salz, ein Teelöffel Vanillepaste oder ein Esslöffel Vanillezucker und ein Eigelb. Und ich halte mir noch einen Esslöffel Milch bereit, falls der Teig zu trocken wird. Die Zutaten jetzt zu einer krümeligen Masse verrühren. Ich habe jetzt noch 3 Esslöffel Milch hinzugegeben. Ihr könnt statt der Milch auch das ganze Ei verwenden, aber dann hat man nachher kein Eiweiß für das Marzipan. Sobald der Teig so schön krümelig ist und sich so ein bisschen zusammendrücken lässt, ihr seht es hier, ist unsere Masse fertig und wir können sie mit den Händen noch mal einmal schön durchkneten. Kurz am besten, damit er schön mürbe bleibt auch. Einfach gerade zusammenkneten. Und dann sieht man auch, ob man noch etwas Flüssigkeit benötigt oder nicht. So 3 Esslöffel Milch habe ich jetzt hinzugegeben. Das entspricht ungefähr dem Eiweiß, das ich ja für das Marzipan verwenden möchte und hier nicht mit in den Teig geben möchte. Der Vorteil von einem Teig mit nur Eigelb ist auch, dass er noch mürber bleibt, noch zarter ist, als wenn man das Eiweiß dazugeben würde. So ungefähr sollte der Teig nun aussehen. Schön geschmeidig und schön glatt verknetet. Und jetzt werden wir uns den Teig mal zur Abwechslung ausrollen und dann in die vorbereitete, gefettete und bemehlte Springform von 26 cm Durchmessern hineingeben. Um eine Orientierung zu haben, nehme ich immer gern so eine Matte. 10 Inch sind 25 cm. Wir rollen etwas größer aus als die Form, damit wir noch den Rand hochziehen können. Etwas bemehlen, damit er nichts anklebt, denn wir rollen ja über unser Silikon hinaus. Da ist unser Teig. Wunderbar. Ich glaube, ich knete ihn hier jetzt noch einmal durch. Einfach, dass ich sicher bin, alles ist gut miteinander verknetet. Ihr könnt den Teig auch am Vortag herstellen und einen Tag schön eingepackt ziehen lassen. Dann schmeckt er noch besser, als wenn er ganz frisch zubereitet ist. Und jetzt drücken wir den Teig schon so ein bisschen flach und dann kann es losgehen. Den Teig immer so ein bisschen drehen, dass wir gleichmäßig in alle Richtungen ausrollen können, dass er nicht anklebt. Hier sind wir jetzt bei 26 cm, aber wir brauchen ja noch den Rand, deswegen müssen wir schon größer rollen. So auf etwa 33 cm. Und ihr seht, hier habe ich jetzt die Vanillepaste ja drin, da sieht man richtig schön die Pünktchen im Teig. Jetzt gucken wir mal, ob wir hier genug ausgerollt haben. Ja, so ungefähr ein bisschen noch und dann sollte es passen. Wunderbar, der Teig ist fertig ausgerollt, schön gleichmäßig. Wir können ihn in die Form legen. Einfach jetzt mit beiden Händen unter den ausgerollten Teig vorsichtig gehen und ihn versuchen, möglichst gerade in die Form zu bekommen. Schauen, dass wir überall ungefähr die gleiche Höhe haben.
So, wenn die Form so schön vorbereitet ist, dann wird sie noch eingestochen und kann dann kalt gestellt werden. Ich stelle sie gern eine halbe Stunde in den Tiefkühler, aber ihr könnt sie auch eine Dreiviertelstunde bis eine Stunde in den Kühlschrank stellen. So, fertig vorbereitet. Die Form darf kalt gestellt werden. Während unser Mürbeteig kalt steht, können wir uns schon den Schmand 400 Gramm in eine Schüssel geben. Hiermit machen wir jetzt unseren leckeren Guss für die Bratäpfel. Man kann hier auch Sahne verwenden, das geht auch. Im Hintergrund heizt auch mein Ofen jetzt schon vor auf 175 Grad Ober-Unterhitze oder 150 Grad Umluft. Hinzu kommen 100 Gramm Zucker, wieder ein Teelöffel Vanillepaste oder Vanillezucker. Das geht genauso, da würde ich einen Esslöffel nehmen. Und hier könnt ihr jetzt auch weihnachtliche Gewürze hinzugeben. Ich werde hier noch etwas Zimt hinzufügen. Ein Päckchen Vanillepuddingpulver Vanille zum Kochen und 6 Eier. Das sind jetzt hier nur 5. Kommt noch eins dazu. Und jetzt dies alles miteinander schön verrühren. Das reicht auch schon. Das geht super einfach und fix. Und jetzt werden wir uns die Marzipanfüllung herrichten. Und für die Marzipanfüllung gebe ich jetzt das Eiweiß in eine Schüssel, was natürlich noch von dem Mürbeteig übrig ist. Dann 150 Gramm Marzipan-Rohmasse in Würfeln. Ihr könnt das Marzipan auch ganz gut reiben, wenn es etwas angefroren ist. Gerade etwas miteinander verquirlen. Dazu kommen jetzt noch 25 Gramm Mandelstifte oder gehackte Mandeln oder auch Walnüsse, einfach was ihr mögt. Und 50 Gramm Sultaninen. Ich gebe auch hier noch ein bisschen Zimt hinzu, einen halben Teelöffel. Und wie gesagt, da kann man sich wirklich weihnachtliche Gewürze auch noch hinzufügen. Dann, wenn es auf Weihnachten zugeht, Kardamom, Nelken oder was auch immer euch besonders gut schmeckt. Das nochmal so ein bisschen verrühren. Ups. Wunderbar. Das auch beiseite stellen, denn jetzt müssen wir die Äpfel schälen und aushöhlen. Und dann können wir die Masse hineinfüllen. Die Äpfel habe ich mir schön alle einmal abgewaschen, abgetrocknet und schäle sie jetzt einfach. Sie sollen ja ganz bleiben, das ist dann besonders lustig. Wir wollen ja den Apfel füllen, deswegen müssen wir das Kerngehäuse jetzt rausstechen. Ich habe hier einen Apfelentkerner. Ihr könnt natürlich aber auch einfach ein Messer nehmen und das ist dann etwas schwieriger, aber es klappt auch. Vorsichtig herausholen, das Innere, indem man einfach so ein bisschen dreht. Und man hat das Kerngehäuse entfernt. Das machen wir mit allen unseren 7 bis 8 Äpfeln und dann können sie schon gefüllt werden und in die Form gesetzt. So, meine Äpfel sind soweit fertig. Sie werden schon ein bisschen braun, also ein bisschen beeilen muss man sich schon. Und jetzt füllt man sie mit der leckeren Marzipanfüllung. Einfach alles hineindrücken. Unten so ein bisschen zuhalten mit der linken Hand. Und das machen wir jetzt mit all unseren leckeren Äpfeln. Gerne auch oben noch so einen kleinen Haufen machen, der herausschaut. Das darf ruhig sein, wenn ihr noch was übrig habt. Sehr schön. Alle Äpfel sind lecker gefüllt. Jetzt geht's ans Füllen des ganzen Kuchens. So, meine Form ist schön kalt. Der Teig ist hart. Ich kann die Äpfel jetzt hineinsetzen. Bevor ich jetzt die Äpfel in die Form setze, gebe ich noch 3 Esslöffel Paniermehl in die Form. So ein bisschen verteilen. Das dient einfach dazu, dass wir jetzt nicht so einen durchsafteten Boden haben. Denn wir backen dieses Mal nicht vor. Und deswegen wird der Boden auch auf unterster Schiene gebacken, dass er wirklich gut Hitze kriegt. In die Mitte den größten Apfel und die anderen drumherum. Ich finde schon allein so,
sieht das Ganze so super schön aus. Einfach fantastisch. So ein richtig schön herbstlicher Kuchen. Meine Äpfel sind jetzt ein bisschen groß für die Form. Sie werden nachher rausschauen. Wenn ihr das nicht wollt, müsst ihr kleinere Äpfel verwenden. Dafür dann vielleicht etwas mehr. Aber ich finde es lustig, wenn man oben auch sieht, dass es ein Bratapfelkuchen ist. Es kann dadurch aber auch sein, dass ich abdecken muss, weil sonst die Äpfel zu stark bräunen und die Füllung zu stark bräunt. Und jetzt fehlt nur noch eins, nämlich unser Vanilleguss. Und den geben wir jetzt über die Äpfel rüber. Einmal drüber gießen, dass sie wirklich auch bedeckt sind vom Guss. Und der Rest kommt in die Form. Und so werden dann unsere leckeren Äpfel gebacken. Also meine Äpfel sind jetzt wirklich riesig. Ich muss sagen, ich hätte kleinere nehmen sollen, aber es gab einfach keine kleineren. Und ich denke, es wird auch so funktionieren. Ab in den Ofen, unterste Schiene, 60 bis 70 Minuten ungefähr. Bei 175 Grad Ober-Unterhitze oder 150 Grad Umluft. Nach 25 bis 30 Minuten decke ich das Marzipan meist noch etwas ab, einfach damit unsere Füllung nicht zu stark bräunt, dass das Marzipan nicht verbrennt. Ja, jetzt backe ich noch so 10 Minuten und dann ist der Kuchen auch fertig. Die Füllung ist richtig schön hochgekommen und so schauen die Äpfel noch etwas raus, aber nicht zu arg. Ich bin sehr zufrieden und freue mich schon sehr auf den leckeren Bratapfelkuchen. Und so sieht nun unser Kuchen aus. Ich habe ihn jetzt 65 Minuten drin gelassen. Mal schauen, ob das hier alles gut aussieht. Sehr schön. Fantastisch. Ich glaube, er ist fertig. Man lässt jetzt den Kuchen in der Form auskühlen, zumindest bis er lauwarm ist. Und dann kann man ihn anschneiden und genießen mit etwas Puderzucker und einem Klacks Sahne. Nach dem Abkühlen habe ich den Kuchen auf eine Platte gesetzt. Er lässt sich dann gut verheben. Jetzt kommt noch etwas Puderzucker oben auf. Etwas Sahne habe ich mir geschlagen und jetzt können wir den Kuchen anschneiden. Ich kann euch sagen, der Kuchen duftet wahnsinnig lecker. Wenn man ihn schön auskühlen lässt, ist er auch ganz fest. Man kann ihn auch noch lauwarm genießen, das geht auf jeden Fall. Ihr müsst halt nur gucken, dass die Füllung so halbwegs fest ist. Erstmal hier den vorderen Apfel wegputzen mit ein wenig Sahne. Ich liebe Bratäpfel, Wahnsinn. Ich kann mir diesen Kuchen übrigens auch gut mit Vanillesoße vorstellen. Jetzt habe ich noch so ein bisschen was von der Füllung und das schmeckt natürlich dann schier nach Marzipan und Mandeln und Rosinen. Sehr, sehr lecker. Unbedingt lauwarm noch genießen oder noch mal warm machen in der Mikrowelle kurz. Schmeckt einfach traumhaft mit Sahne oder Vanillesoße. Dazu natürlich eine gute Tasse Kaffee oder Tee. Das war die leckere Bratapfeltorte. Ein wunderbares Rezept für die Herbst- und Winterzeit. Ich hoffe, ihr backt sie einmal nach und genießt sie mit Freunden und Familie nach einem schönen Herbstspaziergang oder winterlichen Spaziergang, wer weiß. Ich freue mich natürlich wie immer über eure Fotos. Schickt sie mir gerne auf Facebook oder Instagram. Die Links dazu findet ihr hier unten unter dem Titel in der Infobox. Wir sehen uns wie immer nächste Woche hier wieder. Sonntag um 10 Uhr. Bis dahin macht's gut, bleibt gesund, viel Spaß beim Backen. Tschüss!